Vesna war in der alten slawischen Mythologie die Göttin des Frühlings, der Fruchtbarkeit und der Liebe. Sie wurde vor allem mit dem Erblühen der Blumen, der Rückkehr der Wärme und der Erneuerung des Lebens nach den kalten, dunklen Monaten des Winters in Verbindung gebracht. Vesna war eng mit den Ritualen nach dem Tod von Morana und dem Ende des Winters verbunden. Sie konnte ohne sie nicht existieren und beide Göttinnen konnten nicht zur gleichen Zeit am gleichen Ort sein. Als Gegenstück zu Morana wurde Vesna als schön, wimmelnd und fruchtbar dargestellt. Die Göttin trug einen Blumenstrauß und ein Ei als Symbol der Fruchtbarkeit. Sie hatte die Macht der Erde und dem Leben der Menschen Fülle zu verleihen. Der Legende nach war Vesna auch die Göttin der Leidenschaft und Romantik und konnte neue Liebe in das Leben der Menschen bringen oder bestehende Beziehungen wiederbeleben. Sie wird oft bei Hochzeiten und Vereinigungszeremonien angerufen, da sie Fruchtbarkeit und das Versprechen einer erfolgreichen Zukunft symbolisiert. Während der Kult der Vesna über die Jahrhunderte hinweg stark geblieben ist, wurden ihre Rolle und ihr Einfluss nach der Christianisierung der slawischen Völker allmählich angepasst und in die christlichen Traditionen integriert. Dennoch bleibt ihr Vermächtnis als verehrte Frühlingsgöttin bestehen und erinnert uns daran, wie wichtig es ist, die Erneuerung und die Schönheit der uns umgebenden Natur zu schätzen.